Zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA Vice City. Ja, wir haben ja in der letzten Folge müssen so ein paar Dude aufspüren und er hat gesagt, eben, er sei ja nicht so verantwortlich, da das Sicherheitsteam sei irgendwie verantwortlich wegen irgendetwas anderem, keine Ahnung. Es war eigentlich eine Hauptmission gewesen, wo wir haben ja müssen eben einfach ein bisschen go randalieren. Und jetzt gehen wir wieder zurück zum Vercetti oder zu dem Fall dort unten, beziehungsweise wir gehen jetzt einfach wieder zum Diaz seiner alten Hütte, jetzt ist es unsere Hütte, starten die nächste Mission. Der Lance hat ja uns noch angerufen, dass er ja nicht so zufrieden ist, wie wir mit ihm umgehen. Aber er macht halt einfach nur Scheiße. Oder hat es halt einfach verkackt, das hat Tommy ja selber gesagt. Kann ja nicht sein, dass der Boss muss einschreiten, weil er jemand das kann auftreiben kann. Geht gar nicht. Darum, wir fahren jetzt mal hinterher dort zum Diaz und dann schauen wir mal, was jetzt dort für eine Mission kommt. Ich weiß aber immer noch nicht, wie weit das sind mit der Story, aber ich glaube, es ist schon relativ weit. Habe ich so das Gefühl mittlerweile, aber ich weiß es nicht. Ich weiß es wirklich nicht. Huh. So, let's go. Ah, das ist noch unsere Garage, scheint es. Gut zu wissen. So, okay, wir starten die Mission draussen. Wir schauen mal, was jetzt kommt. Let's go. You moron! What were you thinking? Do you realize what this means? We could all be I don't know, the timer must have got screwed. That place was wired to go up like a firework factory. And somebody tipped off the cops. But What's the problem, fellas? Mike was supposed to torch some place in the mall, but he screwed the fuses, and now the cops are crawling all over it. We gotta get our stuff and get out of here. Relax, both of you. Let me think for a second. Tommy Vercetti just doesn't cut and run. The cops are gonna be going over that building with a fine-tooth comb, right? But that takes time. We gotta go in and torch that place ourselves. Yeah, but No one but a cop could get within a mile of that place. So we go as cops. We gotta get uniforms and we're gonna need a squad car. All thanks to you, Mike. I'm sorry. I got it. All we gotta do is lure the cops in with the finger, put them in a lockup, and jump them. Good plan. Let's go. All right. So, alles klar. Let's get the cops' attention. Die Mission könnte, glaub's, noch witzig sein. Besorgt dir ein Fahndungslevel, damit die Cops. Okay. Jetzt müssen wir schnell irgendwie ein Fahndungslevel bekommen haben. Ja, Leute über den Haufen rollen wahrscheinlich. Jetzt, wenn man schnell fährt, spawnen die Leute gar nicht, kann das sein? Bringe zwei Cops, also, die in die Garage zu folgen. Oh. Bringe zwei Cops dazu. In welche Garage muss ich überhaupt? Ah, ich muss ja dort irgendwo in die Pampa hinterher. Da fetzen wir zuerst mal dort hinterher, weil den Stern sollten wir ja eigentlich nicht verlieren. Oder müssen wir dort, ist das schon die Mall? Hä? Nein, das ist nicht die Mall, hä? Das ist einfach wirklich eine Garage. Ah, okay. In die Garage rein da. Okay, warte mal. Irgendwie haben wir die Schmiede wieder verloren, okay. Respond to a 1019 Central Bike Point. There is a 1071 Central Bike Point. Real smart. There is a 1019 So. Central Bike Point. Suspect on foot. He's out of control, Cap. Ah, jetzt ist es gegangen. Lol. Tie him up and gag him. Ooh, fits perfectly. Bit tight around the crotch. Der liegt einfach noch der Kopf aus der Garage raus. Ah! What the fuck? Er hat seinen Schlagstock nicht aufgenommen. Egal. Geile Uniform. Trying to intimidate me in a public place? Komm, Lance. Wo ist er? Hä? Wo ist jetzt der Lance? What the fuck? Du hast Lance vergessen. Ja, er ist ja nicht dort. Ah, ist schon einfach dort. Ah, lol. Los geht's. Er hat sich einfach weggeportet. Oder bin ich blind gewesen? Hä, what the fuck ist. Jetzt check ich es gar nicht. Ja, also, hä? Oh. Alter, die Autos fahren ja richtig verheerend von der Schmier. Easy, brother. No cop drives this bad. So, und jetzt können wir einfach rein. Remember, smile at the other cops. Hey there, officer. Nice badge. Nice badge. Real smooth, Lance. Nice badge, nice badge. Was ist da los? Hallo? Okay, timers are set. 5 seconds and ticking. 5 seconds. We got to get the hell out of here. Holy shit! Oh! Wie viele Sterne haben wir? Respond to a 1019 North Vice Point. Respond to a 1021 Holy shit! Los, Lance, einsteigen! 1021 North Vice Point. Steig ein! Respond to a 1021. Da unten ist ein Stern, den müssen wir schon holen. This was a 1028 North Vice Point. Alter, fünf Sterne! Oh! Vier Sterne? Okay. Sorry, Dude. 7 North Vice Point. Ah, nein! Alter, die Schmierautos. Let's, komm schon! Ah! Du hast Let's vergessen, hol ihn. Nein! Respond to a 10 No, oh mein Gott. Alter! Hä? Ja, super. Das scheiß Schmierauto hat sich einfach aufs Dach gelegt. Ich habe ja gesagt, die Schmier sind so beschissen. Oder das Schmierauto sind so scheiße zum Fahren da. Das ist unglaublich. Okay, wir müssen nachher gerade den Lambo nehmen, der dort unten steht, Infernus. Holy shit. Weil dann können wir mit dem in Paint and Spray gehen. 1028 Central Vice Point. So, schau da rein, Paint and Spray, Karre umfärben und dann nachher können wir ohne Sterne weiterfetzen. Oh, schön rot. Geil. So, also. Ja, da würde ich mal sagen, wir tun uns jetzt nochmal zum Vercetti seiner Hütte, also zum Tommy seinem Haus. Dann nachher machen wir dann aber in der nächsten Folge nochmal die Mission. Weil ich versuche immer, die Folge etwa 10 Minuten zu halten. Ich möchte die nicht allzu lang ziehen, immer schön knackige 10 Minuten. So. Okay, aber jetzt weiss ich immer nicht, wie die Mission funktioniert dann. Das Schmieroutfit haben wir immer noch an, also da müssen wir nachher immerhin keine Polizei mehr umbringen. Eigentlich, aber wir müssen eh noch. Aber es ist eine geile Mission. Ich fühle jetzt richtig, die ist richtig geil gemacht. So. Also, da sind wir da. Ja, und dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen mit dieser Folge von GTA Vice City. Wieder ein kleiner Fail gewesen, aber wir wissen jetzt Bescheid, wie es in der nächsten Folge wird aussehen oder was wir machen müssen, dass wir die Mission können bestehen. Und ja, wenn es euch gefällt, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, und wenn ihr würdet das Video teilen. Und tschüss, wir uns einfach im nächsten Part wieder. Bis dann, sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.